Ja, wir sind jetzt seit über 3 Jahren unterwegs auf Fahrradweltreise und jeden Tag gibt es immer so viel Neues zu sehen und zu lernen und zu erleben. Es passiert immer so viel Unerwartetes und Ungeplantes. Und ja, jeden Tag ist auf jeden Fall immer ein Abenteuer. Auf jeden Fall sind es auch wirklich, glaube ich, ja, so ziemlich die spannendsten Zeiten in der Weltgeschichte, in der man irgendwie, ja, oder wo man auch die Möglichkeit hat, so eine Reise zu machen. Genau jetzt. Und es ist auch einfach jeden Tag so mega interessant, die Welt zu sehen. Mit dem Fahrrad die Welt so nah zu sehen, so nah an den Menschen und an den Einflüssen zu sein. Also ja, jeden Tag sehen wir halt irgendwie und lernen wir neu, wie die Welt irgendwie funktioniert. Und jetzt insbesondere in China, ja, man sieht so viele Dinge irgendwie, wie so schnell ein Wandel passieren kann, wie schnell dieses Land auf einmal ja, zu so einem krassen Wandel gekommen ist. Also es wird überall gebaut und überall sind die modernen Straßen und alle Leute haben auf einmal Telefone in der Hand. Und das jetzt halt genau in diesem Moment alles sehen zu können, im Jahr 2019, das ist einfach, würde ich mal sagen, ein ziemliches Privileg und dessen sind wir uns natürlich auch bewusst. Aber es ist einfach genau die richtige Zeit, um sowas zu machen. Es ist so einfach heutzutage als ja, privilegierter Westeuropäer, muss man natürlich schon dazu sagen. Oder Westasiate. Wie Olga. Olga ist eine Westasiatin. Ja, auf jeden Fall. Wir sind richtig froh, dass wir diese Möglichkeit haben und dass wir diese Möglichkeit dann auch ausnutzen. Und wir haben eine Besonderheit zu verkündigen. Und zwar, warum wir das alles erzählen? Genau, und zwar in ein paar Kilometer haben wir 40.075 Kilometer, sind wir 40.075 Kilometer gefahren. Und das ist eine besondere Zahl. Und zwar, das ist die Länge 1, 2, 3 von Äquator. Wir sind einmal um die Welt gefahren. Eine ziemlich große Zahl und auch ja, ein ziemlich großes Ding, wenn man sich das vorstellt. Einmal um den gesamten Äquator gefahren, einmal um die gesamte Welt. Aber ja, auf der einen Seite riesig und krass. Wir haben über 3 Jahre dafür gebraucht. Ich weiß nicht, 1100 Tage oder sowas ungefähr, würde ich sagen. Ich weiß nicht ganz genau. Und ja, aber auf der anderen Seite ist es halt eine kleine Linie auf dem Globus. Und auch unsere Route jetzt ist eine kleine Linie, die wir gefahren sind. Wir haben so viel gesehen, aber auch so wenig. Auch so wenig. Es gibt noch so viel mehr zu sehen. Die Welt ist schon echt riesig und man braucht mehr als ein Leben, um alles sehen zu können, aber das ist auch gar nicht unser Ziel, alles zu sehen. Das geht nicht, aber wir wollen so viel wie möglich sehen, so viel wie möglich lernen, so viel wie möglich verstehen und auch so viel wie möglich in die richtige Richtung beeinflussen und lenken. Das sind, glaube ich, so die Ziele unserer Reise. Und ja, jetzt ist es, glaube ich, noch gut 1 Kilometer. Und ich glaube, ja, so viel dazu. Wir melden uns gleich wieder, wenn wir einmal um die Welt gefahren sind. Wir sind ein paar Kilometer vor Pingyao. Oder, keine Ahnung, ein Kilometer oder so, glaube ich. Hier ist schon, ja, quasi sind wir eigentlich schon in der Stadt, aber genau, die Altstadt ist noch ein kleines Stückchen weit entfernt. Aber ich glaube, das muss auch da vorne sein. Ja, man sieht die Stadtmauer schon.
Jetzt fahren wir hier entlang der alten Stadtmauer. Wir fahren entlang der alten Stadtmauer, sage ich. Durch eine kleine Gasse und sind dabei auch irgendwie auf der Suche nach einem Hotelzimmer. Mal gucken. Ziemlich spannende Stadt. Und ja, wie gesagt, also, oder habe ich schon gesagt, weiß nicht, eine der schönsten und besterhaltensten Altstädte Chinas und auch der Welt sogar. Naja, steht zumindest irgendwie in ein paar Blogartikeln. Ja, aber was wir bisher gesehen haben, sah schon wirklich ziemlich nice aus. Echt ein paar richtig schöne alte Gebäude. Hier die Stadtmauer, sieht auch irgendwie ziemlich spannend aus. Ja, schon ganz cool. Gucken wir jetzt, dass wir irgendwo unterkommen. Und dann machen wir noch einen schönen Spaziergang. So, ach, hier ist schon das Zimmer direkt, oder was? Ich glaube hier. Oh ja. Cool, nice. Wow. Perfekt, thank you. Wow. Cool. Boah, echt massiv. Nicht schlecht. Badezimmer gibt's noch. Schöne Dusche. Perfekt. Ah, frisch geduscht. Umgezogen. Ja. Auf der Idekus-Tour. Genau. Auf dem Weg ins Stadtinnere. Also wir sind ein bisschen am Rand der Altstadt und jetzt biegen wir aber auch schon auf eine größere Straße. Ah, hier sind wir vorhin, glaube ich, schon lang gefahren. Ja. Genau, und gucken ein bisschen dahin, wo wir vorhin mit den Fahrrädern nicht hingekommen sind. Gibt es irgendwie die South Street, das ist, glaube ich, irgendwie die Hauptstraße hier. Gucken, was da los ist. Ziemlich spannende Stadt, ist echt, ja, als wenn man wirklich komplett woanders auf einmal ist. Also die Architektur und die Häuser sehen So wirklich sehr anders aus. Ja, wie eine Zeitreise. Also ich glaube, das ist irgendwie so Ming-Dynastie. Irgendwie vor ungefähr 2500 Jahren oder sowas. Da wurde die Stadt hier quasi gegründet und gebaut. Zum Teil. Ja, irgendwie so, glaube ich. Und war halt eine wichtige Handelsstadt in der Gegend hier. Oder die wichtigste sogar. Und ja, ist heute eine der schönsten und besterhaltensten Altstädte in ganz China. Und dementsprechend natürlich auch auf jeden Fall auf den Tourismus hingeschnitten. Es gibt unterschiedliche Awards mit Titeln wie Excellent Tourist Destination of China, Best China's Cultural City und so weiter. Definitiv, aber ich glaube nichtsdestotrotz gibt es hier ein paar echt schöne Dinge zu sehen und zu erleben.
Gut, Olgas Rad ist schon gepackt. Ich bin gerade dabei, meins zu packen. Weiter geht's. Ein nächtiger Aufenthalt. Ein schönes Hotel. Jetzt gucken wir uns noch. Oder ja, wir fahren mit den Fahrrädern nochmal irgendwie durch die Stadt. Können wir uns die Stadt nochmal ein bisschen lassen, uns auf uns wickeln. Dann machen wir Mittag und dann haben wir schon ein nächsten Date mit dem Couchsurfing-Host in der nächsten Stadt, so 50 Kilometer von hier. Gucken, was uns da erwartet. Dann wurde ein Spielabend angekündigt. Oder? Das war Ja. da, ne? Ja. Ein Spielabend mit anderen internationalen Kollegen irgendwie, Lehrern oder so. Oder er arbeitet bei der Uni oder sowas, ne? Ja. Irgendwie so. Mal gucken, was uns da erwartet. Das ist für dich, das ist für mich. Guten Appetit. Guten Appetit.你会说中文吗？看着。 Don't speak 给 Chinese. 你们几包这个洗头膏，这个它有可能可能在了吧？这个看懂看不懂。 Make-up? Was? So eine Maske oder was? Deep Sea Powder. 弄个微信，来，听不懂。你把微信打给我。谢谢，送给你们。我是做这个的，可以听懂吗？这个给你 No, 们。 no, one is good. 好好。那再拿一个，再拿一个。再你们出拿一个吧，出好好不是你们这个骑车这个东西可以用的，比较方便。送给你们，这个送给你们，拿拿着拿着，谢谢谢嗯，没谢。事没事。你们可以 OK。好好你快撒微信了。玩微信吗？不行，他们不刷不玩。这个送给你。好好。微信有点随洗头的， OK OK，好用的好。好的话好好，哎呀也联系不上，先用用呗。谢谢。好嘞好嘞，再见啊！拜拜拜拜拜拜拜。 Was haben wir da Gutes bekommen? So ein Shampoo oder sowas. So eine Haarmaske, glaube ich. Haarmaske. Maintenance of Hair, Nursing Hair Follicles. Deep Sea Powder. Deep Sea Plant Protein. Ah, scheint auf jeden Fall schon mal vegan zu sein. Das ist schon mal gut. Eins, das sind jeweils zwei. Jetzt haben wir 1, 2, 3, 4, 5, Ah, nee, 10. zweite ist was anderes. Das zweite ist was Das ist anderes. so eine Kur, die aus 2 Teilen Ah, also besteht. 2 mal 5, Oh, okay. 5 mal 2. Genau. Sehr gut. Soft, smooth. Nachher hast du soft, smooth. Mayo, Mayo, Shishi. 谢谢谢谢。 Shishi. 好。 Go Beijing. 啊，北京好，北京。 Bye bye. Bye bye. Ich glaube, der hat schon ganz gut was getrunken. Da vorne fährt er gerade in großen Zickzacklinien.谢谢。我要两。我也是。很好。 Das ist ein Sportdrink, weißt du das? 哪个国家的？
这儿，你是哪个国家的？听不懂。明白？明白？乔家大院，大院儿。哦。你不是日本的呀？俄罗斯的。住上1天，过1天、2天，很好。再见。Okay, wir sind in Taegu angekommen. 50 Kilometer gemacht. Hier wohnt unser Warm Showers Host, unser Couchsurfing Host, David. Ja, müssen wir noch ein paar Kilometer fahren. Jetzt sind wir gerade im Zentrum der Stadt und wir stellen fest, es sieht durchaus ähnlich aus wie in Pingyao. Also auch auf jeden Fall echt ziemlich alte Häuser. Weniger restauriert oder gar nicht restauriert? Ja, halt, ja, genau, eben nicht auf den Tourismus hier ausgelegt. Wir sind wahrscheinlich gerade die einzigen Touristen in dieser Stadt. Ausländisch sowie chinesisch, würde ich mal tippen. Und ja, vor uns sieht man schon am Ende der Straße ist der Trommelturm. Den Trommelturm, den gibt es in vielen chinesischen Städten. Damit wurde früher angekündigt, dass die Stadttore irgendwie zu oder aufgehen, morgens und abends. Da wurde irgendwie dann getrommelt und dann wussten alle, okay, jetzt muss ich schnell irgendwie in die Stadtmauern rein. Sonst muss ich die Nacht irgendwie draußen verbringen. Ja, der ist da vorne. Wow. Und hier gibt es ein paar echt schöne alte Gebäude. Ziemlich cool, unerwartet. Wussten wir nicht. Ja, deutlich authentischer auf jeden Fall. Wow. Wow, echt schon der gleiche Stil, so mit diesen Lampignons und sowas. Da haben die schon alles da richtig gemacht in Pingyao. Ja, es sieht sehr viel authentischer aus, ja. Aber die Durchfahrt durch den Turm ist gesperrt. Eigentlich wollten wir da durchfahren, glaube ich. Mal gucken. Geht einfach außen rum, okay. Perfekt. Der da vorne verkauft eine Schildkröte. Aha. Guten Morgen. Hallo. So, wir stehen auf dem Campus der Universität von Taegu vor Davids Apartment. Ja, wieder nichts gefilmt. Jetzt heute Morgen auch keine Zeit gehabt. David musste los zum Unterricht. Unterrichtet hier Englisch. Ja, war ein witziger Abend. Gestern schön essen gegangen mit 2 Freunden von ihm. Also genau, alle aus den USA. Es war ganz witzig. Also mit 3 Amerikanern. Und danach war ein Spieleabend angesagt auf dem anderen Campus irgendwie. Da sind wir dann mit dem Taxi hingefahren und da waren wir dann zu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zu 8. Genau, 6 Amerikaner dann. Und wir haben Tabu gespielt. Das war ja ziemlich witzig. Aber sehr schwer. Sehr schwierig auf Englisch, weil da geht es dann halt ja um die Geschwindigkeit und dann irgendwelche verrückten Wörter irgendwie zu erklären. Aber ich glaube, wir haben uns ganz gut geschlagen. Und ja, jetzt haben wir gerade noch ganz kurz gefrühstückt zusammen mit David und er ist los und wir fahren auch los, 10 Uhr jetzt. Weiter geht's Richtung, weiß ich nicht, wie die nächsten Städte so heißen, Richtung Peking, sagen wir jetzt halt. Ich glaube, in 6 Tagen wollen wir in Peking ankommen.
oder? Ja, Heute ist der 13. Juni. am 18. Genau, am 18. Juni wollen wir in Peking ankommen. Aber davor wird es noch ein paar andere Stops geben. Ja, gucken wir mal. Gucken, was der Tag so bringt. Ja, perfekt. Ja, hier das Zelt. Und da ist die Straße. Sieht man gerade nicht mehr. Ah, doch, ein bisschen, aber nur ein ganz, ganz bisschen. Wir sind 65 Kilometer gefahren. Ein bisschen kaputt nach gestern Abendprogramm mit Trinken und spät ins Bett gehen. Deswegen heute machen wir ein bisschen früher Feierabend. Wir sind auf irgendeiner alten Hauptstraße irgendwie gelandet, wo eigentlich fast gar kein Verkehr mehr ist. Was ziemlich cool ist. Hatten wir lange nicht mehr, so eine ruhige Straße. Sonst waren die letzten Tage echt überall viele LKWs unterwegs, heute auch wieder. Aber die sind jetzt alle auf der neuen Straße, die da oben ist. Und hier bei uns sind nur wir und der Kollege hier. Ja, sehr, sehr gut, sehr angenehm. Es geht gut bergab. Wir haben schon 93 Kilometer gemacht heute. Da oben ist die Brücke. Und langsam bewegen wir uns auf die Grenze von Shaanxi zu Hebei, also der nächsten Provinz. Und da wird es flach sein, komplett flach, bis nach Peking. Also von hier aus sind es ungefähr noch knappe 400 Kilometer bis Peking. Das heißt, ja, in 4 Tagen. 4 Tagen wollen wir in Peking ankommen. Wow. Ziemlich cool. Aber ja, für jetzt genießen wir erstmal noch mal diese schöne ruhige Straße. Die schöne Natur. Das war klar. Ein paar Kilometer später jetzt haben wir eine schöne Schotterpiste hier vor uns. Vorne ist gesperrt. Ui. Das ist natürlich gar nicht gut. Da vorne ist gesperrt, wird mir gerade gesagt. Kommt man hier weiter? Ja, doch, sieht so aus, ne? Oder? Eieiei, wir suchen uns auch echt immer Wege aus. Ui, da vorne ist irgendein Erdrutsch, glaube ich, gewesen. Da sind irgendwelche Leute oben am Klettern auf jeden Fall. Die machen da irgendwie hier so ein Schutzgerüst quasi an Start. Ja, aber ich glaube schon, dass wir hier durchkommen.
Okay, ist natürlich ein bisschen scheiße mit den Steinen hier. Zusehen, dass wir hier durchkommen. Gut. Ja, das sind dann so Situationen, ja, die immer irgendwie nicht so geil sind, aber ja, muss man einfach durch dann, keine Ahnung. Die Jungs sind da geklettert, also von daher schien das schon alles irgendwie abgesichert zu sein. Manchmal hat man sowas halt. Alternative wäre jetzt irgendwie gewesen halt, kein Plan, 10 Kilometer zurück oder sowas. Entweder 10 Kilometer zurück und auf die andere Straße, auf die neue Straße quasi rauf. Oder jetzt halt eben die 100, 150 Meter da, ja, Augen zu und durch. Ja, ist so, kein Plan. Hat funktioniert. Toi, toi, toi. Wir sind jetzt in einem Dorf, so ein Steindorf heißt das. Und sind alle Häuser irgendwie aus den Steinen gebaut. Und das ist irgendwie so ein Besonderes für diese Region. Gucken wir uns das kurz an. Ich wollte dann eigentlich morgen in so eine Stadt fahren, aber die hier irgendwie war auf einmal auf unserem Weg und die ist bestimmt authentischer, sieht echt spannend aus. Super, Olga zeigt den Leuten, wo wir überall lang gefahren sind, auf der Karte. Oh, in Peking. 啊，这是北京，北京，去李杰。好。 Das war ganz süß mit der Karte. Was hat er da? China. Nein, Weltkarte? Ah. Ah, guck mal. Ah. 啊，对，这个德国，这个德国，这德国，德国从这走下来，好，到了北京，泰国，啊，土耳其， Türkei, 啊， Iran, 伊朗，啊，巴基斯坦，印度， Indo, 啊， Burma, Myanmar, 缅甸，泰国， Thailand, 啊， Laos, 老挝， Laos, 越南，啊， Vietnam, 越南，到了昆明， Kunming, 啊， Chengdu, 成都， Xi'an, 对，到了这石家庄， Taegu, 太原， Taegu, 啊，泰国县， Aha, 啊，泰国县，对， Beijing, 哦，OK， 目的地是北京，目的地是北京啊。谢谢，啊，你们这是准备到北京， Beijing, 对， Beijing, 对， Ulaanbaatar, 啊，乌兰巴托， Ulaanbaatar, 这往回转， 啊，莫斯科这就回去了。我说是你， Korea, Japan, 啊，这要去， 啊，这要去吗？ Going. 啊，这日本、韩国这里要去吗？哦，对，很好，好，谢谢。不愿意了，现在是不愿意。谢谢。
Okay, okay. Thank you very much. Thank you. Tschüssi. Thank you. Bye bye. Bye bye. Bye bye, bye bye. Tschüssi. Tschüssi. Das war super. Wow. Das war richtig cool. Boah, irgendwie, wir sind hier an der Hauptstraße entlang gefahren, haben das Dorf gesehen, haben die Musik gehört und haben gesagt, ja komm, da fahren wir jetzt einfach rein. Sparen wir uns morgen da dieses touristische Steindorf irgendwie und gucken uns hier jetzt die authentische Version an. Und ja, genau so war es auch. Wow, die Leute waren so freundlich, die haben sich so gefreut, dass wir irgendwie da waren. Der eine hat auch so in 1, 2 Wörter Englisch gesprochen, irgendwie so thank you, very welcome oder so. Haben zum Schluss noch ein paar Fotos mit uns gemacht. Die haben noch eine Weltkarte rausgeholt. Die haben denen noch genau gezeigt, wo wir jetzt hergekommen sind. Und die waren alle super beeindruckt und super freundlich. Wir haben sofort verstanden, Diego. Ja, Was das für ein Dorf war. ja, wir sprechen anscheinend auch ziemlich gut Chinesisch mittlerweile. Sie haben es auf Anhieb verstanden, dass wir aus Deutschland kommen. Dago. Okay, zurück auf die Hauptstraße. Ist geil, warum das hier abgesperrt war doch eine gute Straße.